Hallo Leute, willkommen beim neuen Unpack-Video. Heute tun wir den Optoma ML500 LED-Projektor unpacken. Hier erstmal auf die Verpackung, bitte weiterdrehen. Tolle Verpackung mit wunderbaren Bildern. Ja. Und 3D Ready und auf der Hinterseite eigentlich sogar schon eine komplette Bedienungsanleitung. Nur damit ihr auch Bescheid wisst, wir freuen uns natürlich über jedes Daumen hoch von euch, das ihr uns geben wollt. Die Unpack-Videos sollen euch ja auch helfen, euch bei der Kaufentscheidung weiterzubringen und natürlich auch allen anderen YouTube-Usern zeigen, ob hier ein interessanter Inhalt von uns ist. Also bitte Daumen hoch. Wir sind gerade am Auspacken. Wie ihr seht, die Verpackung ist sehr gut, hochwertig, kann nichts schief gehen beim Transport. Ein Stromkabel ist dabei. Und gleich eine hochwertige Tragetasche, das heißt Optoma schützt seinen Beamer sogar innerhalb des Kartons nochmal mit der mitgelieferten Schutztasche. Ganz begeistert, ja, eine Bedienungsanleitung, keiner hat es erwartet, aber heute ist das nicht mehr selbstverständlich. Wir schauen mal, nein, keine CD dabei, aber eine Fernbedienung, eine Sekunde. Ja, eine Fernbedienung mit den üblichen Tasten, An, Aus, Zoom, Hide, HDMI-Eingang, VGA-Eingang wählen. Nicht schlecht, schön, klein, kompakt. Dann haben wir hier ein neues Kabel in der Tasche noch, die passt auch alles schön rein. Das ist das VGA-Kabel für den Anschluss an den Computer. Dann haben wir hier ein USB-Kabel mit einem USB-Mini-Anschluss. Dann erwarten wir natürlich auch, dass der Beamer einen USB-Mini-Anschluss hat. Hoffen wir mal. Aha, sehr schön. Alles bestens verpackt. Stefan, schau doch mal, ob da noch eine Tragetasche, ein Tragegurt vielleicht in der Seitentasche ist. Nein, haben wir nicht. Aber noch mal ein Schutzpolster, vielleicht hier drin. Ja, auch nicht. Okay, ist vielleicht zu leicht für ein Tragegurt. So, jetzt sehen wir das Gerät. Man sieht schon, klein, leicht, handlich. Wow. Ja, hier das kleine schöne Objektiv. Seitlich die Lüftungsschlitze. Hier haben wir die wichtigsten Sachen. Oh, einen großen Stromanschluss für einen kleinen Beamer. Ein SD-Kartenslot. Ein USB, ein HDMI, ein VGA-Eingang, ein S-Video, ein normaler Video und ein Audio-AV-Eingang und der erwartete Mini-USB. Schön. Wie ihr gesehen habt, ein Gerät LED-Technik. Wir haben Deckenhalterungsaufnahmepunkte, einmal für die Stativaufnahme, für unsere neue Magnetdeckenhalterung und nochmal 3 normale Aufhängungspunkte und ein schönes Füßchen. Ja, damit kann man dann, wenn das Gerät auf dem Tisch steht, die Bildhöhe beeinflussen. Ja, von der Oberseite, stopp, haben wir noch gar nicht die Oberseite. Schönes Design, schwarze Bedienknöpfe, hier kommt man direkt ins Menü. Kann man also den Beamer auch ohne Fernbedienung einfach bedienen. Dunkel, schwarz, matt, ein bisschen anfällig vielleicht. Der Zoom- und Fokusring am Anfang, damit man das Bild scharf stellen kann. Nebendran sieht man auch den Infrarotempfänger für DLP 3D oder für die Fernbedienung. Werden wir noch sehen, schauen wir uns nachher im Bildtest an, was da funktioniert. Vielleicht damit auch, damit ihr das wisst, Optoma hat hier als Besonderheit, dass der DLP-Beamer mit LED kann 3D Ready, das heißt, ihr könnt am PC mit entsprechender Grafikkarte und einer Shutterbrille 3D anschauen. So, ich denke, wir haben jetzt alles gesehen, alles Zubehör nochmal hier auf einmal. Lieferumfang des Gerätes, Projektor, eine kleine Kurzbedienungsanleitung, Stromkabel, Fernbedienung, Mini-USB-Kabel und hier ein ganz normales Stromkabel. HDMI hat Optoma leider nicht mitgeschickt, aber ich denke, heutzutage ein HDMI-Kabel kaufen gibt es auch bei uns im Shop.